Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Endlich fängt die Schweizer Woche an, weil heute haben wir 1. August. Yes! Ich habe so gerne 1. August, Feuerwerk und Grillen und Familie und alles. Und jetzt fangen wir heute mit unserem ersten, für mich typischen Schweizer Rezept an. Und das ist wirklich gerade so ein bisschen ein persönliches Rezept, weil mein Vater das mega viel kocht, um bei seinen Kollegen zu bluffen. So ein eine Liebesgeschichte an meinen Papi. Weil der hat mir nämlich mal vor einer Zeit ein Buch geschenkt. Es heisst «Emmentaler Küche. Genießen wie zu Gotthelfs Zeiten». Und ja, da mein Ursprung ein bisschen dort liegt, habe ich das Buch angeschaut und da innen hat es eben das sogenannte Papi-Rezept Hagelhansgottlet an einer küstigen Biersauce. Ich muss auch noch ganz ehrlich sagen, dabei wären eigentlich auch noch Dörröpfel und Dörrzwetschgen, Essigbirnen, bla bla bla. Das habe ich jetzt nicht gemacht. Also das machen wir jetzt nicht. Wir machen einfach die feinen Kotelett an Sauce und Speckkartoffeln. Was ein bisschen unfair ist, mein Vater, der liebe gute Herr, der könnte auch sogar aus, excusez, Wasser gute Soßen machen. Er ist nämlich der Sossengott von unserer Familie. Ich hoffe, ich bringe es einigermaßen so gut her wie er. Aber jetzt mal zu den Zutaten. Für die Sauce brauchen wir nicht wahnsinnig viel. Wir brauchen Wasser, Bier, einfach so ein Haus, Zwiebeln und Bratensauce. Das ist schon alles. Für die feinen Speckherdöpfel braucht man einfach geschwellte. Nehmen wir grosse Herdöpfel. Speck, und ich sage, das Verhältnis zu Herdöpfel und Speck ist richtig Tönnies-like. Zwiebeln und Knoblauch und frische Peterli, die ich jetzt wirklich eigentlich nicht habe. Egal. Und Kotelett. Das ist alles. Also ich mache jetzt zuerst die Sauce, das ist wirklich brunz einfach, wenn man über das Rezept geht. Man geht einfach die Zwiebeln hier rein, man geht das Wasser hier rein, man geht Birra hier rein und kocht die ganze Sache auf. Und bindet es dann einfach mit Bratensauce. Fertig! So, jetzt machen wir die Bratherdöpfeli und als allererstes tun wir hier die super geschwellte anbraten. Jetzt Zwiebeln und Knoblauch und frische Peterli andünsten. Und jetzt noch der Speck. So, und hier ist jetzt der Prachtsteller und im Gegenzug möchte ich wirklich gleich heute noch fari.ch merci sagen, weil ich wirklich eigentlich genau weiss, von wo jedes einzelne Produkt kommt, oder fast jedes. Und jetzt bin ich richtig gespannt, das Menü zu probieren. Ah, ich weiss, das Herdöpfel-Speck-Verhältnis war wieder mal sehr Tönnies-like gewesen, aber ist ja gleich. Jetzt müssen wir mal so ein Herdöpfel probieren. Mit der Sauce. Ja, mega fein. Gross ins Küche, ich sage dir's. So, und jetzt von diesem feinen Gottlet abschneiden. Eieiei. So ein guter Bitz Fleisch, wirklich. So. Mit dieser Sauce, wirklich. Ich glaube, wenn ich Besuch aus dem Ausland hätte, warum nicht das? Mein Vater blufft schon bei den Zürcher mit denen. Kotelett. Hey, mega gut, wirklich so ein richtiges Grossi. Ein Grossi zum Mittag, Grossi zur Nacht. Jetzt fehlen wirklich eigentlich nur noch etwas Grünes, ein bisschen Bohnen und eben die Zwetschgen und so weiter und so fort. Aber das Menü, das könnt ihr wirklich einfach schicken und es ist mega einfach. Dann mal spügeln oder vielleicht auch schlafen. Seid gespannt auf die nächsten Rezepte. Es wird wirklich richtig schweizerisch. Hallo Matteo!